So, das Spiel heißt Give me the ball Give me the ball Raffan hat gleich den Ball Und Musi, Musi, du willst den Ball haben Raffan, du musst den Ball verteidigen Du gibst ihn nicht her Du klammerst dich so an den Ball Und du versuchst ihm den Ball wegzunehmen Du darfst aber Das ist wichtig Du darfst nicht Ihn wegzehren Oder wegreißen Am T-Shirt Du darfst dich nur an den Ball festhalten Wichtig ist Für das Spiel müsst ihr die Schuhe ausziehen Los! Nur den Ball fragen zu dem Ball Ich auch noch den Ball